Gib mir die Kraft, ein guter König zu sein. Und nun bist du unser König. Hoch wird der König! Hoch wird der König! Hoch wird der König! Ich werde ein Zukunftsreich errichten. Ganz nach meiner Vorstellung. Der Schöpfer des Lohenbruchs soll nach München kommen. Wie Richard Wagner? Ja. Bald werdet ihr spüren, wie die Musik uns höchstes Glück bringt. Wenn du dein Volk glücklich machen willst, gib ihm Freiheit. Das ist, wonach er sich sehlt. Du sprichst mir doch aus der Seele, Elisabeth. In Frieden und Glück soll mein Volk leben. Und das ist Freiheit. Hoch wird der König! Du stehst an einem Verhängnis vor dem Steigeweg. Das geht nicht um Musik. Das geht um Krieg. Um Untergang. Unter keinen Umständen werde ich die Mobilisierung unserer Armee bewältigen. So einfach ist das! Schöpfer des Lohenbruchs! Höpfer des Lohenbruchs! Höpfer des Lohenbruchs! Diese Zauberrei. Ihr seid die Ersten, die das sehen dürfen. Ich bin der Noglig. Nein! Ich bin der Noglig. Majestät soll ein ewig Rätsel bleiben.